Hallo, herzlich willkommen zu einem Video, und in diesem Video ich habe ein Problem mit einem Ford C-Max 1,6 TDCi Motor mit 90 PS, und zwar folgendes: Das Auto hat so gut wie keinen Ölverbrauch, springt super an, raucht nicht, Leistung ist voll da und alles in Ordnung. Nur es ist so, ich habe beim warmen Motor, wenn der Motor so richtig warm ist auf Betriebstemperatur, besonders in niedrigen Gängen, ersten, zweiten und dritten Gang, wenn ich bei 2500 Umdrehungen runtergehe vom Gas, da hört man so richtig klappern. Ich weiß nicht, woher kommt das, hat schon wer dieses Problem gehabt. Hört genau bitte zu. Ich weiß nicht, ob man das in Video so richtig rüberkommt, aber es ist wie wenn man, ja, wenn das Auto Pleuerlagerschaden hätte, aber im Stand oder wenn man beschleunigt, hat man überhaupt keine außergewöhnlichen Geräusche, nur beim so rollen lassen. Wenn man den Wagen rollen lässt, besonders ersten oder zweiten Gang, da hört man deutlich. Und ich versuche jetzt den ersten Gang runterzuschalten. Also ich weiß nicht, woher kommt es. Auf jeden Fall, Öldrucklampe ist noch nie angewiesen oder so. Wie gesagt, kein Ölverbrauch, kein Ölverlust oder sonstiges. Auto fährt ganz normal, Leistung ist voll da, springt bei Minustemperaturen auch super an, läuft relativ ruhig, also für seine Alter und Kilometerstand, alles in Ordnung. Schreibt mir bitte in die Kommentare, wenn wer was vermuten würde, was das sein könnte, oder was noch besser, falls wer solche Probleme gehabt hat. Vielen Dank, ciao.